Bitte, da hat's ein One-Up drin. What up, bitch? I got a one. What up, bitch? I got a One-Up, bitch. No, what's up, bitch? Oder was ist das gewesen? Jetzt schaff ich's nicht mehr, bitte. Du bist mir so weit gekommen. Ja, los. Ups, ja, los, bitte. Ich hätte einfach sollen weiterlaufen, hätte ich. Willst du nochmal probieren? Nein, du bist dran. Easy. Now it's my Du hast noch turn. 499 Sekunden. 97. Es wird langsam knapp, du musst schnell machen. How am I going to do this? What up, bitch? I got a One-Up. Shit. Ha, guckst du oben? Ach, Harun. Ach ja, los. Ach, Harun. Ich weiss, du magst mich doch. The Junior. Ist das echt für Junior? Oder steht das für Jack Not Ready? Jack, habe ich Nazi gehört? Ich hör auf. Vermutlich. Mal, das wird es gewesen sein. Ja, immer sowieso. Ja, Nazis halt. Die sind grosser Überall. Teil, Oh! grosser Teil von meinem Leben. Eigentlich, stell dir vor, all die toten Marios, die dort unten liegen. Hast du das Bild noch nie gesehen, der tote Marius? Ah, mal, stimmt. Fuck. Ich probiere immer kreativ zu sein, aber es Deswegen haben wir letztes Mal so viele Marios gehört gehabt. Das stimmt, alle Marios, ja. Aber warum reden wir über das? Niemand weiß, von was wir Ja, wir haben es aufgenommen gehabt und haben die Hure scheiß Capture Card einfach, ich schwör! reden. Korrupte Dateien jetzt gehabt. Ja, weißt du wieso? Nur ich mit dem Beamer verbunden habe. Ah, fuck you. Und jetzt machen wir Old Fashioned Way, nicht Beamer. Du bist dran. Und dann haben Harun, ich bin einfach besser als du. Ja, ich weiß. Sorry, tut mir wirklich leid im Fall. Wirklich leid. Also für die, die es jetzt immer noch nicht gecheckt haben, ich mache mich echt lustig über mich selber und über niemanden. Wieso? Du bist voll gut gewesen letztes Mal. Ja, wahnsinnig. Du hast den Bus leer geschaut, ich nicht. Aber das ist nur, weil du dumm gewesen bist. Hey, jedes Mal dumm. Aber siehst, ich habe jetzt schon wieder mein Dings verloren. Und jetzt sterbe ich. Aber ich habe noch zwei. Ich habe noch zwei das Du bist noch Mal. nie mehr gestorben im Fall. Ich bin der Erste. Was kann ich sagen? Ich bin Pionier. Das stimmt. Du bist Napoleon. Das wird sein. Macht gar keinen Sinn. Du hast wieder geheißen, der Kolumbus. Hast du das jetzt gesehen? Was habe ich nicht gemacht? Ja, du bist halt Ich wollte tanzen und meine Eltern haben gesagt, ich soll nicht. Ist das gewesen? Keine Ahnung, ich habe für deine Ohren gesehen. Vielleicht müssen wir ein bisschen Kontext geben. Ich setze mich dran. Er hat das eine Kopfhörerteil rausgenommen aus meinem Ouch. Ohr. Ich frage, was Ah, ich bin ist. übrigens dreimal gestorben, Harun spielt wieder. Man merkt es wahrscheinlich am Gameplay, aber ist egal. Geht, ich bin irgendwo schlecht Man merkt sicher, dass er viel schlechter ist als ich und darum. Ja, eben meine ich ja. Ich meine, bitte, wer hast du besser als Janosch? Hallo? Vermutlich. Stupid much? Stupid much. Aber wir reden viel Englisch. Ja, hat auch wieder etwas. Aber ist gleich. Ich finde Englisch. Wow! Eigentlich schon cool. Oh, voll Also, voll, voll Typo. Wir haben eigentlich wollen zuerst Channel für Englisch wollen machen, aber ich denke, wieso nicht Schweizerdeutsch? Gibt es so wenig Channels für Schweizerdeutsch Das eigentlich? stimmt, das stimmt. Wir haben zu wenig Channels für YouTube. Und vielleicht finden wir raus, warum. Wow! Das ist so fies gewesen, das ist wirklich fies gewesen, aber... Ja, aber ich meine, du hast ja viel Blumen gehabt. Viel Blumen gehabt. Und jetzt kommst du nochmal eine über. Feuerflume. Was? Feuerflume. Das ist ja der Jetzt nochmal einzige... eine, hol sie. Das ist der einzige schwere Level, den wir jetzt vorher haben. Oh Scheiße. Ich muss Das einzige Medium Level. Ja, Aluminium. Ist wirklich schwierig, weißt du. Ja. Wow! One-Ups! Wow, shit. One up, bitch. I got Okay, ich a habe one. bestimmt fest. You do not! Nur lang Level. Wow! Wir können springen! Hey, das Level ist ja gut geworden am Schluss. Ja, ist schwierig geworden voll. Ist doch geil. Mal von Anfang an fangen wieder. Er sieht aus wie der Saitama Hat etwas. von Dings. Also, er One hat vor allem Punch kein Haar. Man! One Punch Man! One Punch Man! Ah. Aha, übrigens, wir schauen. Warum ist mir das eingefallen? Oh, Du shit. bist doch der Manga-Mensch. Hab ich auch vorher gesagt gehabt. One Punch Man! Ja, aber mir ist es eingefallen. Ah, easy. Oder? Nein. Oder hast du es vorher schon mal Ich gesagt? hab's gesagt, gehabt, vor kurzem, Ah. bevor du es gesagt hast. Also ich glaube. Übrigens, wir schauen übrigens so viele Animes zusammen. Übrigens. Also viel. Wir haben so recht viel geschaut. Ja, ich finde es geil. Und du hast sogar Evangelion gesehen. Was habe ich so? Evangelion hast du auch schon gesehen. Evangelium, ja, das stimmt. Aber zu dem hast du mich gezwungen. Eben. Du hast aber nicht schlecht gefunden. Das stimmt. Das ist Ich dann nicht glaub. schlecht gewesen am Anfang. Am Schluss. Am Schluss. Der Schluss ist ein bisschen abgegangen, ein bisschen zu sehr für mich. Ja, das ist der Sinn von dem. Zum Beispiel. Wir haben Niki haben wir geschaut, da hast du sehr gerne gehabt, glaub ich. Wir haben Niki, das Problem ist, das haben wir immer im Marathon geschaut. Ja, stimmt, wir haben kaputt gesehen nach einer Weile. Wir haben das in einer Nacht geschaut, alles. Ja, das ist richtig viel gewesen eigentlich. Und wir sind da unten in so einer Höhle, weißt du? In so einer... Nein, wir sind bei dir gewesen dort. Nein, sind wir nicht. Der hat die Höhle noch nicht gehabt. Der ist aber easy fies gewesen. So geil. Ich kann einen. Auf Eben, wir jeden sind, Fall haben wir sie irgendwie 8 oder 9 Stunden insgesamt geschaut. sind, glaub ich, ne, 7 wir Stunden. sind um 6 Uhr morgens Ja, geschaut, irgend so. Ja, auf 9 jeden Fall. oder Wir haben am so. Abend angefangen und am Morgen um 6 Uhr bin ich heimgegangen. Ah, ich bin bei dir gewesen, ich weiss noch, wenn du von Ja, niemandem dann geschaut von dir. halt, dann halt. Und nachher traust du niemandem mehr. Dann rennst du von allen Frauen. Rennst du Also, ich bin schon irgendwie gewesen am Schluss nach dieser Serie. Zwar, ich bin zwar ein bisschen bei mir da gewesen. Man ist einfach voll durch nachher. Du, ich bin nicht gewesen, mach ruhig. Fuck you! Du bist, glaub, dreimal gestorben. Ja. Nicht, dass ich jemals Chance hätte, um das Level zu machen oder so. Ja, wir sind easy gestorben. Wir haben gedacht, das war alles geschaut eigentlich. Wir haben noch viel geschaut. Wir haben noch Beers-Zeugs geschaut. Zum Beispiel mit den Panties da. Oh mein Gott, erinnere mich nicht an das. Jetzt haben wir eine Folge geschaut. Sag das denen Fünf nicht. Folgen. Nein, wir Doch, haben wir haben niemals. fünf Folgen Haben wir geschaut. fünf Folgen geschaut? Die mit dem Roboter ist Oh fünf ja, Folgen ich kann das verwechseln mit etwas anderem. Weißt du? Ich sag nur eins: Fliegende Unterhosen. Also, es war easy geil gewesen. Weißt du, es ist so. Ah, Ich muss sagen, es war wirklich witzig gewesen eigentlich, die Folge. Es ist lustig gewesen, aber what the fuck ist los mit Japan, Mann? Irgendwie müssen die ihre Prioritäten überarbeiten. Also, das war genau richtig, ja, Anime. Und ein Ghibli-Film geschaut, ein paar. Das war noch easy gewesen. Jetzt sind wir aber noch dran. Ja, wir machen Marathon. Hey, macht das auch. Dann mal in chronologischer Folge Ghibli-Film schauen. Sehr, sehr gut. Ei, das wäre aber Hast du hure geil Hast gewesen. du auf Druck, hast du noch leider ein bisschen. Weißt du, so Zeug sagt man mir wieder mal nicht. Hast du gesehen, dass ich das am machen Aaron, war? ich tue jetzt dir die Schuld geben, dass ich das nicht Ja, geschafft voll schlecht. Ich bin immer schuld. So, ich bin wirklich. Ich muss habe. Der Harun tut wieder spielen, jetzt schaffen wir es. Ich hoffe es doch. Aber ich bin relativ weit gekommen. Ja. Weiter, als ich gedacht habe. Was im Start bleiben vorne? Wir haben es wieder über irgendwelche Filme gehabt. Ja, stimmt. Und das nützt uns nichts, wenn die Leute das nicht sehen. Hast du safe gesehen? Ich bin gestorben. Der Safe, ja, der Safe mit dem huren Pilz. Eben. Ja, wir haben noch nicht so viel geschaut. Haben wir hier irgendwas normale Film geschaut? Ja. Mal Aber über einfach, das das ist dann ist. eher bei mir daheim, nicht da in dieser Höhle. Wir haben Deadman Wonderland geschaut. Deadman Wonderland, das ist noch geil. Das ist noch- Ja, aber Anime ist halt auch kurz gesehen, Anime so nur komisch gefunden. Fuck. Der Hammerbruder hat dich gekämmert. Yes. Er hat immerhin seinen Job gemacht. Also, ich meine, Wow, Bruder! kannst gar nicht böse sein auf ihn. Nope, mir nicht. You just died. Oh nein. Nope, I did not die. And you failed. What für Blumen so. Aber es ist weder so dort, damit du nicht ankommst. Ja, ich komme schon an dort, aber Nein, ich glaube mach's nicht. lieber nicht. Ich glaube nicht, dass du. Weißt du, mit mir können komme ich schon. Fuck you. Fuck you. Aha. Es hätte dort oben nochmal viel. Weiss, ich habe Was, wenn du am Schluss eine brauchst, hä? Was jetzt zum Beispiel? Ah! Oh, scheiße, Oh, nimm ihn, nimm ihn. Fuck. Holen, holen, stirb! Was? Das war der erste Tag, gewesen, Harun. Nice. Stimmt, du bist auf meinem Countdown. 82. Aber ehrlich, Jack Not Ready ist nicht schlecht. Level ist wirklich challenging. Nicht schwierig, aber es ist challenging. Und ich weiss, warum du das Eis nicht gerne hast. Das regt mich hure auf. Ich weiß, es ist wirklich nicht normal. Ich versuche immer zu vermeiden. Zum Beispiel so. Indem du nicht vorwärts kommst und am Schluss gleich drauf landest. Hey, pst. 1A-Taktik, muss ich sagen. Hey, ich meine bitte, ich bin Das ist der Taktiker. Lift verpasst. Jetzt musst du auf den Lift warten. Ja, ich weiß, regt mich immer auf, wenn ich im Geschäft bin, der Lift ist schon weg und denk so, wow. Ja, mindestens anderen Lift im Geschäft. Nein, wir haben auch einen. Ja, cool. Aber der ist hure langsam immer. Ja, böse, aber ich nehme den Lift Kennen ihr das? Wenn die Leute vor dem Lift alle müssen arbeiten, alle haben scheiß Laune. Und nachher kommt der Lift so lange nicht und alle schauen irgendwo an. Die, die das Handy haben, schauen aufs Handy. Die, die kein Handy haben, die finden plötzlich den Feuerrettungsplan extrem interessant. Dort steht irgendetwas drauf. Ja, etwas. Aber alle sagen am Anfang noch schnell «Guten Morgen», als wenn sie mit dir reden, aber nachher hören sie einfach auf. Ah, der ist Niemand fies, der sagt ist wirklich fies gewesen, der ist wirklich fies gewesen. Und nachher, ich finde, in der Lift sollte dass der Bildschirm, der zeigt, in welchem Stock das bist, viel, viel grösser sein. Weil dort schauen alle drauf. Sobald du im Lift bist mit mehreren Personen, schaust du dort immer drauf. Ist so. Wenn du allein im Lift bist, hängst du es dort und schaust irgendwie im Spiegel, du Haare richten und alles Mögliche machst in dem Huren Ja, ein Lift. Spiegel im Lift. Die meisten haben einen Spiegel im Lift. Ja, ich weiss. Ah, der verdammte Du musst Bastard. irgendwie noch deine Haare richten oder du musst irgendwie, weiß ich nicht, einen neuen Song komponieren oder so. Ja, das ist so komponiert. Aber wenn du mit mehreren Leuten drin bist, sind alle ruhig und schauen auf das kleine hure Viereckli. Der schafft die ganze Zeit kein Gespräch anfangen. Bitte nicht. Ja. Ich würde dich den ganzen Tag nur müssen sehen. Und dann manchmal frage ich mich, ob ich einfach soll etwas sagen und einfach mal das Gespräch anfangen. Nein, lieber nicht. Das ist Aber so. dann erinnere ich mich daran, dass das alles komische hure Leute sind. Ja, aber du musst den ganzen Tag mitarbeiten. Oh. Schlimm auf jeden Fall, wir haben einen ganz grossen Gang bei uns im Geschäft. Und also unsere Abteilung ist genau am Ende vom Gang. Heißt, du läufst beim Gang entlang, schaust jede Tür rein und sagst: Morgen, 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 Ah ja, genau. morgen, morgen. Den ganzen Morgen bist du einfach am Morgen rufen. Die Ja, du ganze Zeit. sagst einfach morgen. Ja, die ganze Zeit. Morgen. Morgen. Genau morgen. Morgen. Genau Alle morgen. immer, Wow. genau. Ich hasse den Fall Tyler im Fall dort. Jedes Mal kriegt er rein. Schon wieder. And you failed. Ding ding. Ja, bitte. Ich bin die blöde Kinder. Früher hat sie irgendwo ein Ding. Wow, Leute Ah, da streichen. ist Das war das Härteste gewesen früher. Ich habe es nie gemacht eigentlich. Nicht? Nein. Wir sind immer raus. Wir sind anständig dafür. So über einmal im, ich weiß nicht, so einmal im Monat oder so sind wir amig raus und sind extra raus, um Leute streichen zu machen. Wir sind so die Arschlöcher vom Quartier. Ist das mal ein Kaff nicht? Was? Nein, nicht in Wila. Nein, nicht in Wila. Ah, du bist in Oberi gewesen. Ja, da bin ich noch in Oberi gewesen. Oh, fuck you. Ich wohne jetzt übrigens auch nicht mehr in Wila. Wir müssen mal bei dem. Er wohnt wieder in Oberi. Haha, was gesagt? Nö! Ah, ich spiele jetzt wieder, man merkt es wahrscheinlich. Point in case. Putzi, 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 pu. Schaffst du es? Ja. Ja, das mach mal. Das kannst du. Oh! Was? Ein Das war einfach Yoshi! gewesen. Ja, das ist dumm. Das war einfach gewesen. Nein. Ein motherfucking Yoshi, bitches! Was gibt Yoshi im Spiel jetzt? Huh. Das ist nicht am Anfang, glaube ich, oder? Siehst du, Harun, du musst immer alles checken, bevor du es Fuck dich. checkst. Fick dich. Du kannst übrigens länger Gumpen drücken, nur so zur Info. Nur falls du das nicht weißt. Gumpen, Gumpen, auch schon. Ja, wäre das A gewesen? Nein, mit der. Okay. Das Das habe ich eben nicht gewusst, zum Beispiel. Nö. Nein! Siehst du, man muss zuerst Zeug checken, bevor man es checkt. Das ist Point in Case. Junior. Ich weiß nicht, wie der heißt. Für mich ist er Check Not Ready. Jack Jack O'Lantern. Hier das Gerät von Yoshi, hä? Hm, interessant. Schupf in den Abgrund ab. Yoshi hebt hure viel durch. Yoshi ist ein härtes Sicht. Weißt du, wo ist ein Motherfucker im Spiel? Er ist ein Dinosaurier. Ah, shit! Ja, fast. Aber er ist ein fucking Dinosaurier. Ja, ich meine, bitte. Ist er ein Drachen oder ein Dinosaurier? Hm. Weil er hat so Ist schon ein Dinosaurier oder echt? Oder? Keine Ahnung. Ja, es ist ein Was Dinosaurier. klar ist, seine Nase muss verdammt schwer sein, wenn das mit Knochen gefüllt ist. Wow! Du aber! Yes! Gut gemacht. Ja, okay, schon. Wer ist eigentlich schon nochmal? Ah, Flugteile! Das ist schon weg. Es ist abgehauen. Einmal hier! Jetzt komme ich nicht mehr hoch. Hä? Ah doch. Du hast nur Teile. Ja, nein. Nein, ich darf so normal schauen. Mal guck noch. Ja, siehst du. Siehst du, wenn ich sage Gump, dann gumpst du. Aber das ist kompliziert für mich. Papa. So kompliziert. Oh. Renn, renn, renn. Oh. Nein, komm doch nicht zurück, bitte, zu mir. Oh, fuck you. Egal. Hat er nicht Das hure Eis, Mann, das regt mich auf. Gell? Hure nervig. Komm auf die Runter. Dreh, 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 dreh. Wie tut man drehen? Er, wie du vorgemacht hast. Schon vorgesagt. Oh. Ich schreibe nochmal einen Moment mit dem Tag. Fuck. Was habe ich denn gemacht? Aber jetzt weißt du, wie es geht, das Level. Ja, Yoshi. Ich meine, mit dem Yoshi ist es einfach, da bin sogar ich so weit gekommen. Stimmt. Ich bin nicht weitergekommen als vorher, by the way. Du bist weitergekommen vorher. Schon? Du bist schon nicht so weit gekommen. Okay. Glaube ich. Mal, ich bin auch schon über die Kuchenteilers da gekommen. Kuchenteller? Ja, die sehen aus wie Kuchen. Das sind Sägeblätter. Nein, nicht. Aber Nein, ist die da? ja. Keine Ahnung, was du meinst. Oh, Und tschüss. kann nicht passieren. Mit dem Yoshi kannst du einfach drüber laufen. Ha, ist er gerade von dir weggerannt? Nein, ich bin. Ich hab, er hat, Er hat Angst vor dir. ja, ich bin Mario. Ich hätte auch Angst vor dir. Nicht, dass Mario ein Vergewaltiger ist. Mario ist, er ist eh viel. Er ist ein Psychopath und alles. Hast du nicht gesehen, Mad Pets in Theory? Ja, habe ich gesehen. Game Theorist ist ein geiler Channel für uns zu schauen. Wir müssen aber Englisch können. Ja. Oh! And you failed. Nein, I did not fail. Oh, ich hab's kein Gefühl. And Das you hab ich jetzt hab ich gefailt. Oh, nimm. Di, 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 di. Holy fuck, der geht ja lang. Huren ab. Yes! Du musst immer bis ganz auf. Ist doch scheißegal. Ja, ist das wirklich. One up and one up, bitch! Ha, jetzt haben wir 83. Nicht schlecht. Kuss clear! Da haben wir lang schon Aber dran, das ist gell? Geil, good time. Good times, good times. Good times. Dem hättest du jetzt können einen netten Kommentar schreiben, aber das hast du natürlich wieder mal Nee, nicht nicht ist mir zu viel. gemacht. Nicht ist Zu viel nicht, Arbeit.